Bist du impulsiver genug? Eigentlich nicht. Da so viel feiert! Impulsiver! Wie lange habe ich darauf gewartet? Impulsiver! Da so viel feiert er sich wieder! Impulsiver! Das ist offen, feiert! Impulsiver! Impulsiver! Wir sind nicht schön, nach Hause zu kommen. Ja, nach lange mal wieder. Haben wir es verbißt? Ja, klar. Wer verbißt das nicht? Wer nicht hier ist, ist er überzeugt. Impulsiver! Wuuuui! Wer ist der geilste Prinz der Welt? Das ist der geilste Prinz der Welt! Impulsiver! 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 Party president in town! Impulsiver! Nein, ich bin nicht so. Nein, ich bin nicht so. Wow! Impulsiva! Impulsiva! Seid ihr so viel feiert? Impulsiva! Satzhofen belebt sich selber wieder und ja, geil! Wow! Satzhofen feiert! Impulsiva! Impulsiva immer krass, immer geil, immer impulsiv, weil mega, ich liebe diese Party, ich liebe sie einfach! Es gibt kein Ende! Satzhofen feiert! Impulsiva! Impulsiva? Wahrscheinlich schon! Was ist schlimmer? Scheidenpilz oder eine Nacht und eine Impulsiva? Eine Nacht und eine Impulsiva? Ja, läuft, ne? Hundertprozentig! Da geht einiges heute Abend noch! Musik Das Leben ohne Impulsiva ist die T-Tage ohne Schulgang. Mehr als Impulsiva. Bist du Impulsiva? Dann sehen wir uns wieder. Nächsten Freitag vor unserer Abi-Party. Der Doppel feiert! Wir sind Impulsiva! Der Doppel feiert! Impulsiva! Impulsiva!